Im Vergleich zum Hürtgenwald ist die Domäne Bütgenbach im Dezember 1944 eine Oase der Ruhe. Hier werden ausgekämpfte amerikanische Einheiten zur Auffrischung hingeschickt. So auch ihre Leute des 26. Infanterieregiments, der berühmten Big Red One Division. Auf dem Gutshof mit seinen landwirtschaftlichen Vorräten lässt es sich auch im Winter ganz gut leben. Da wird die Sicherung der Straße von Bütgenbach nach Büllingen fast zur Nebensache. Wenn da nicht seit einigen Tagen die Gerüchte einer groß angelegten deutschen Offensive herumgeisterten, ganz passend zum gespenstischen Nebel. Der kommende Tag wird ihnen klarmachen, dass ihr kleines Paradies ganz ungünstig liegt. Die Straße nämlich, die an der Domäne vorbeiführt, ist auf den deutschen Vormarschplänen Rollbahn B, die Hauptvormarschstraße für die SS-Panzerdivision der 6. Panzerarmee. Sie können am Grollen der Panzermotoren in der Ferne schon hören, was da auf sie zukommt. Graben Sie sich also ein, justieren Sie die Artillerie auf den Hügeln und positionieren Sie Ihre Panzerjäger. Die 560. Schwere Panzerjägerabteilung hat keine Zeit zu warten, bis Sie fertig sind. Also beeilen Sie sich. So, gut, die nächste Mission und es is Eile geboten. Das heißt, wir hauen nochmal Pause rein, damit ich mich erst mal umschauen kann. Do heißt's, verteidigen Sie das Gut Bütgenbach. Das wird wahrscheinlich der Hof da sein. Pass auf. Und es liegt Schnee, gell? Mittlerweile. Was haben wir da am Hügel ummert? Da haben wir wieder Priest. Das heißt, was? Weg damit. Das setzen wir uns auf die 1, tät ich sagen. Ja, is ja gut. Und richten die Richtung da aus, dass da oben schauen. Die werden wahrscheinlich, keine Ahnung, von wo kommen die? Wahrscheinlich von da hinten, oder? Oder von da hinten. Vielleicht ja beides. Wir haben zumindest ein Panzerabwehrgeschütz. Okay, da haben wir. Was ist das? Bofors. Panzerabwehr und Flakmodus. Das heißt, wir schalten um auf Bodenabwehr. Halt, nein, du fährst nicht hin. Dann haben wir da oben Bazooka-Kämpfer. 25 Pfund Artillerie. Aha, drei Stück haben wir da. Die hauen wir uns einmal auf die 2 und richten die auch da oben. Also nach unten aus. Da haben wir Wolverine. Fünf Stück. Die hauen wir uns einmal auf die 3, ne? Genau. Und die schicken wir dann gleich mal. Ja, wenn die von da hinten kommen, dann schickt man die mal da her. Und da haben wir Da haben wir so eine kleine Einheit. MG-Schützen. Bazooka-Kämpfer. Zwei Stück grad. Und ein Abwehrgeschütz. Das wird wahrscheinlich nicht viel nützen, wenn die mit den Panzer kommen. Das heißt, wir müssen die schon davor zerlegen. Gut, einmal speichern. Schauen wir mal, von wo die Herrschaften kommen. Was treibt denn der da? Und was hat er gesagt? Die SS-Panzerdivision kommt. Ich hoff, die kommen nicht mit Tiger oder mit Panther. Das wird nämlich ungünstig. Da haben wir Geschütz. Oh. Yeah. On my way. Ist das alles, oder wie? Wie weit ist denn die Reichweiten? Was mit das? Ich sieh nix. Geht des über das ganze Veedel, oder wie? Ja, da klingt's, als hätt's eins zerlegt. Here I am, Commander. Here I am. Geh mal um da. Changing position. Checken mer die Lage aus. Da is noch was in die Luft gegangen. Changing position. Ja, keiner mehr da. Fürs Erste. Was, was, was? Ach so, die kemmen grad erst mal mit, die sind so. Your units are under attack. Was? Wer schießt? Haben wir eigentlich ein Reparaturfahrzeug? Fällt mir grad einmal so ein. Moment einmal. What now, sir? Reparaturfahrzeug. Da is eins. Das setzen wir uns mal auf die 4. Ganz wichtig, das brauchen wir doch. Können wir das da runner schicken? Normal schon, oder? Ja, kommt schon. Hey, da schau her, die haben sie erwischt. Wer war denn das? Der kann nämlich gleich mal die Panzer reparieren. Es wär nämlich ratsam, dass die heil sind. Sonst kann man eventuell Probleme kriegen. Oh, Jagdpanther. Ganz schlecht. Soldier ready. Open fire. Your units are under attack. Alter, einer is schon fort. Scheiße. Your orders, Commander. Rifleman at your service, sir. Moment, lass den Panther ganz. What now, sir? Wahrscheinlich schießen sie ihn kaputt. Scheiße. Der dumme Sack, der. Ready, sir. Jetzt wollt ich unbedingt den Panther erobern, aber naja. Da war ma wieder ein bissel zu wild. Your units are under attack. Da ist der nächste. Soldier ready. Opening fire. Eventuell kann man den erwischen. I'm all ears, sir. Machine gunner reporting, sir. Understood, sir. Scheiße, das war der nächste Panzer. Mist, verdammt nochmal. Schau dir mal das an. Ich glaub, jetzt haben wir ein Problem. Unser Reparaturfahrzeug ist kaputt. Da brechen sie ein, ne? Das heißt, wir müssen nur noch mit Artillerie schießen. Und hoffen, dass ich alles triff. Das ist auch gesessen. Reinforcements have arrived. Was haben wir? Verteidigung? Verstärkung. Wo denn? Was? Da schau her, Sherman. Es hat aber zwo Priests hat's erwischt. Scheißdreck. Hey, da schau her, jetzt kriegen mer mal was. Das is doch super. Jetzt hab ich meine Dinger weg da. What now, sir? Die legen wir uns auf die 3. Super, fahrt's mal um da. Da hinten pressiert's. Da brechen die Panther einer. Haben wir denn ein Reparaturfahrzeug? Net, gell? Scheiße. Da wartet nämlich ein Jagdpanther. Das Mal war unser letzter Wolverine. Der hat sich grad in seine Bestandteile aufgelöst. Ready, sir. Your orders, Commander. Help! What now, sir? Bloody Kraut! So, wen haben wir noch? Da haben wir noch. Scheiße, wir können nix erobern. Etwa zwei Panther. Da ist das Geschütz kaputt und da ist die Ketten kaputt. Da ist auch Ketten kaputt. Da schau her, jetzt hätten wir vier Panther. Oder haben wir noch was? Your units are under attack. Ja, da haben wir ein paar noch so Transporter. Die halten allerdings nicht viel aus. Wir könnten aber eventuell die da besetzen, da wo die Ketten kaputt ist. Die können ja immer noch schießen. Unsere Priest haben wir noch. Zwei Stück haben wir noch. Your units are under attack. Da geht's ganz schön ab, Alter. Oh, da haben wir einen Panther. Der steckt gut ein, gell, der Panther. Aber gegen acht Sherman ist es auch dem zu viel. Da war aber noch einer. What now, sir? Ja, das war's schon. War eine kurze Mission. Victory is yours. Ja, wir haben zwar einige Verluste gemacht, aber hat hingehaut.